Wir haben den Plan geändert. Wir wissen, dass ein Teil des Konvois mit dem Gold und anderen Wertgegenständen zu einem Bunker im Šumava-Wald fährt. Diese Eliteeinheit der SS unter Oberst von Klausen hat sich diesen Ort als Versteck ausgewählt. Von Klausen wurde als wichtiger Mann in der Nazi-Verschwörung der Nachkriegszeit identifiziert. Missionsziel ist es, von Klausens geheime Dokumente zu finden, von denen man bisher nur annahm, dass sie existierten. Die Dokumente enthalten Namen und Bankverbindungen hoher Nazi-Funktionäre und Informanten, die das gestohlene Gold erhalten sollen. Der Einsatz beginnt am Südhang des Tals, wo die Bäume für den Bau des Bunkers gefällt wurden. Im Osten befindet sich eine von einem Panzer beschützte deutsche Funkerstellung. Diese sollten Sie zerstören, da sie Ihnen ansonsten später Schwierigkeiten bereiten könnte. Begeben Sie sich danach in Richtung Westen zum Bunker. Unsere Aufklärung zeigt ein Lager am Fuße des Tals, von dem aus zusätzlicher Widerstand zu erwarten ist. An dieser Stelle trennen Sie nur noch einige hundert Meter vom Bunker, doch müssen Sie sich den Weg selbst bahnen. Wenn Sie die Bunkerbesatzung eliminiert haben, sollten Sie von Klausen finden und seine Dokumente an sich nehmen. Das wäre der endgültige Schlag gegen den Feind. Viel Glück. Okay, haben mer denn Ausrüstung? Gar nix. Was haben mer denn so noch? Halt, jetzt haben mer das. Victor. Er hat nur noch die Panzerfaust. Die brauchen mer jetzt dann gegen den Panzer. Gut. Und zwar haben wir jetzt die Operation Befreiermission, die Abrechnung. Dann erst einmal speichern. Da drüben müsst die Funkerstation sei. Und die Leit, die dann Feuer einstellen! Feuer einstellen. Ich sehe sie. Das machen wir wir Lords, weil wir haben, genau, ein Scharfschützengewehr. Munition haben wir auch noch genug. Das war der erste. Da sind sie! Feind getötet! In die Beine. Wer noch? Das waren noch nicht alle. Zwei, das waren noch nicht alle, oder? Da tigert bestimmt noch einer rum. Da war er, der dritte. Und da war der Funker. Und da ist der Panzer. Flak. Das ist ganz schlecht. Oh, das war der Stacheldraht. Ist der jetzt auf dem Weg zu uns? Den Schützen haben wir erwischt. Aber einer marschiert da noch rum. Jetzt hammer en droffe, aber er liegt immer noch net. Aber jetzt. Gut, Munition. So, jetzt hammer den ausgeschalt. Jetzt brauche mer mal den da. Das mache mer selber. Vielleicht langen noch zwei Panzerfäuste gegen den Panzer. Ich hoff's zumindest. Pass auf, wo is der? Irgendwo da unten steht er. Ich sehe sie. Da lauft einer rum. Unter Beschuss! Tot. Feind in Sicht! Hat der Schwachstelle, oder? Feind getötet! Hat er. Halt da die Knarre. Dann nimmt er sich lieber noch das mit. Und die passende Waffe is net da. Egal. Gut, jetzt hammer das. Folgt mir! Jetzt brauche mer grad noch unsere Leit, einer. Die anderen zwei stehen da oben. Brauche mer die erstmal in Hörweite. Folgt mir! Klar doch! Nach Belieben feuern! Okay! So, kemmen die jetzt? Kemmen. Dann wollen mer mal schauen zu dem Bunker. Genau, erwerben Sie die Dokumente. Feind gesichtet! Die. Wo ist der Feind? Verbündete in der Schusslinie! Da sind sie! Ist weg! Ich sehe sie! Sichtkontakt! Er ist tot. Da sind sie! Feind getötet! Scheiße, jetzt geht die Munition aus. Sprengstoff hammer noch dabei. Verbündeter in der Schusslinie. Verbündeter in der Schusslinie. Tot. Hat ihn schon zerlegt. Da hammer hinten aa noch einen. Genau vor uns müsst er sei. Wahrscheinlich hinter dem Zaun irgendwo. Ach, da sind Hütten da hinten. Feind in Sicht! Feind gesichtet! Da is er. Scheiße, die Latten dazwischen. Weg! Feind in Sicht! Ich habe ihn getroffen! Weg! Unter Beschuss! Feind gesichtet!